Alnatura. Dein Experte für gesunden, natürlichen Schlaf. Seit 40 Jahren. Und da dein Schlaf, Alnatura, wirklich am Herzen liegt, schenken sie dir nicht nur Bett am Strand, sondern ab sofort auch 10% auf deinen gesamten Einkauf. Tu dir was Gutes mit dem Code STRAND. Alnatura. Natürlich mit 2L. Schlaf gut. Träum was Schönes. Das waren die Worte meines Vaters. Auch er hatte seine Mühe mit dem Einschlafen. Doch wenn er schlief, dann träumte er vom Reisen. Ich erzähle hier von diesen Reisen. So wie es war und so wie es hätte sein können. Die Teeschale, die ich in beiden Händen halte, wärmt meine frostigen Fingerkuppen. Kurz überlege ich, zurück ins Haus zu gehen, aber der Blick von der hölzernen Terrasse ist zu malerisch. Fast direkt vor meinen Füßen erstreckt sich der Hunboria-Chönsee, der sich noch in Morgennebel hüllt. In der kleinen Bresche, die durch das Uferdickicht in den Garten geschlagen wurde, liegt mein Kajak und wartet auf unseren Tagesausflug. Das Schilf am Ufer wiegt sich sanft in der Brise, die so leicht ist, dass die Wasseroberfläche sich nur müde kräuselt. Sie liegt so glatt vor mir wie geschlossene Augenlider, als müsste auch sie noch aufwachen. Ich stelle meinen Kräutertee neben mich und hole mir noch eine zweite Decke aus dem roten Schwedenhaus. Es sieht aus, als hätte ich es aus einer Illustration der Bücher von Astrid Lindgren geschnitten. Mit einer dick gestrickten Wolldecke kehre ich zu meinem heißen Tee zurück. Ich lasse mich zufrieden seufzend auf den bequemen Schaukelstuhl sinken, der von einem braunen Schafsfell kuschelig gepolstert wird. Ich schmunzle in mich hinein. Mir fehlt nur noch eine Angel, um auszusehen, als wäre ich in einem Urlaubskatalog für den perfekten Schwedenurlaub gelandet. Die Morgensonne bricht sich langsam ihren Weg durch die Dämmerung. Die zweite Wolldecke tut ihren Dienst. Langsam kehrt die Wärme auch in meine Fingerkuppen ein. Wenn ich noch kurz warte, sind sie endlich warm genug, um die feinen Rädchen an meinem Fernglas wieder mühelos bedienen zu können. Das Konzert der Wasservögel am See wird von Minute zu Minute vielstimmiger. Es ist verrückt, wie viele Vögel mich umgeben. Mit bloßem Auge entdecke ich nur einige Enten, einige Haubentaucher und einen großen Reier, der regungslos auf dem Nachbarsteg auf Beute zu lauern scheint. Seine Flügel glänzen silbrig im Morgenlicht. Er sieht beinahe genervt aus, als würde er sich in einer morgendlichen Meditation befinden und sich von den ständigen Rufen aus dem dichten Schilf gestört fühlen. Ich hingegen genieße die Geräuschkulisse. Eine Stimme weckt meine Neugier besonders. Immer wieder kommt aus dem Schilfdickicht am Ufer ein ausdauerndes Chilpen, das so hoch und durchdringend ist, dass es mich an das Quieken von Ferkeln erinnert. Es wechselt sich mit einem grießgrämigen Gemäcker ab, als könnte sich der Verursacher nicht ganz entscheiden, ob er dem Tag mit kindlicher Freude oder graumelierter Grantigkeit begegnen soll. Ich suche das Ufer mit meinem Fernglas ab. Dort, wo das Schilf sich bewegt, verharre ich. Als ich gerade aufgeben will, bricht ein langer, roter Schnabel durch das Schilf. Ihm folgt ein schiefergraues Gesicht mit roten Augen, die behutsam die Umgebung abzutasten scheinen. Das hübsche Köpfchen scheint einen Plan auszuhecken. Als das Terrain für sicher befunden scheint, bricht ein birnenförmiger Körper aus dem Schilf, der etwa amselgroß ist. Im Kontrast zu dem auffälligen Schnabel ist das Vögelchen recht unscheinbar olivbraun-schwarz gestreift. Als der Körper sich in Richtung des benachbarten Schifftegichts in Bewegung setzt, kann ich mir das Lachen kaum verkneifen. Der Gang des Vogels erinnert mehr an ein Schwein als an einen Wasservogel. Ich habe meine erste Wasserralle entdeckt. Beschwingt von meiner Begegnung packe ich die Seesäcke mit deftigem Proviant und regenfester Ersatzkleidung, auch wenn der Morgenhimmel einen prächtigen Frühlingstag ankündigt. Mein Fernglas hänge ich mir um den Hals. Dann schiebe ich das Kajak vorsichtig ins seichte Wasser. Meine Schuhe, Socken und ein Handtuch lege ich auf den Sitz. Als ich barfuß in den See steige, um das Kajak das letzte Stück vom Grund abzustoßen, atme ich scharf ein. Das Wasser ist Eiswürfel kalt. Zum Glück wird der See schnell tief genug, so dass ich nur wenige Sekunden im Wasser stehen muss. Ich setze mich in das Boot und reibe meine Füße trocken. Dann schlüpfe ich zurück in die selbstgestrickten Wollsocken. Ich genieße das Kribbeln. Pragmatisch herbeigeführtes, kneipsches Wassertreten. Soll gesund sein. Mit geübten Schlägen navigiere ich mich auf den See hinaus. Weit genug, um sicher zu gehen, dass das Wasser nicht zu flach ist, aber nah genug am Ufer, damit ich mit dem Fernglas ab und an nach Vögeln suchen kann. Ich habe keinen Plan und folge einfach meiner Intuition, als ich mich links halte. Das gleichförmige Schlagen der Paddel entspannt mich. Ich schlage im Rhythmus meines Atems. Ein links, aus rechts. In der Morgensonne hat sich der See in einen anderen verwandelt. Jetzt erst fällt mir auf, wie riesig er wirklich ist. Im Nebel der Dämmerung war nur ein Bruchteil des Gewässers erkennbar. Sofort schlage ich mir die Idee aus dem Kopf, den See umrunden zu wollen. Sowieso. Ich möchte gar keine Ziele stecken. Möchte einfach nur paddeln, solange ich paddeln will. Möchte mich treiben lassen, wenn ich eine Pause will. Möchte ans Ufer, wenn ich Land unter den Füßen will. Keine Ansprüche, nur Bauchgefühl. Fühlen, nicht denken. Einatmen links, ausatmen rechts. Die Oberfläche des Sees ist immer noch glatt. Nur meine Paddel schlagen leichte Wellen. Ich lasse mein Boot neben einen Seerosenteppich treiben und stelle mir vor, in welchen Farben die Blüten den See betupfen werden. Hier soll einer der wenigen Orte der Welt sein, wo wilde Seerosen tiefrot blühen. Vielleicht sind es genau diese Pflanzen hier, die diese blutroten Wunder hervorbringen werden. Daneben flitzen Wasserläufer über den See. Ich bewundere diese Geschöpfe seit meiner Kindheit, so grazil, so kurios, so unmöglich zu fangen. Einatmen links, ausatmen rechts. Die Weite der kargen Landschaft an den Ufern des Sees strahlt ihre Ruhe auf mich ab. Ich lasse mein Fernglas über die vom Frost erbraunten Wiesen wandern, dann über den Himmel. Hoch über mir schwebt ein Raubvogel. Als ich die Schärfe richtig eingestellt habe, schlägt mein Herz höher. Ein Seeadler zieht seine bedächtigen Kreise über mir. Seine majestätischen Schwingen glänzen in den schönsten Brauntönen in der kräftiger werdenden Sonne. Einatmen links, ausatmen rechts. Mich begleiten in vorsichtiger Distanz verschiedene Haubentaucher. Vielleicht ein Rothalstaucher, vielleicht ein Schwarzhalstaucher. Klar benennen kann ich das nicht. Klar sagen kann ich, punkige Frisuren haben die, tragen ein prächtiges Kleid. sind Tauchkünstler vor dem Herrn. Einatmen links, ausatmen rechts. Ich ziehe eine intuitive Fluchtlinie durch den See, mal näher am Ufer, mal fast in der Mitte des Sees. Ich verliere vollkommen das Zeitgefühl. Nur mein Magenknurren erinnert mich irgendwann daran, dass schon lange Mittag ist. Ich halte Ausschau nach einem geeigneten Platz am Land. Nicht weit von mir entdecke ich eine große, hölzerne Plattform, die über das Wasser ragt. Ich erschrecke mich kurz, als in meinem Fernglas eine ganze Gruppe von Menschen auftaucht, die alle ebenfalls durch Ferngläser schauen, auf etwas, das außerhalb meiner Sicht liegt. Die Neugier gesellt sich zu meinem Hunger, und beide lassen mich mit kräftigen Schlägen aufs Ufer zusteuern. Je näher ich komme, desto lauter wird ein dröhnendes Vogelkonzert. Es kommt mir vertraut vor, aber ich kann die Stimmen nicht zuordnen. Sie lassen mir einen sanften Schauer den Rücken hinunterlaufen, klingen atmosphärisch, fast wie nicht von dieser Welt. Als ich das Kajak an Land zu ziehen versuche, flitzt eine überraschte Rohrdommel fast über meine Füße, verschwindet aufgeregt ins Röhricht. Ich bin so abgelenkt, dass ich nicht bemerke, dass ich das Boot irgendwo verfangen haben muss, gerate ins Stolpern, fange mich gerade noch so. Als ich aufblicke, funkeln mich freundliche blaue Augen an. »Do you need help?« fragt ein großgewachsener, blonder Mann. Die kann ich brauchen. Und schnell bin ich in einem angeregten Gespräch mit Björn angekommen, der mein Kajak zu seinem stellt, der mir seine Frau Ingrid vorstellt. Das letzte Stück Anspannung fällt von mir ab, als die beiden ins Deutsche wechseln, sobald sie meinen Akzent zugeordnet haben. Das Paar fällt fast vom Glauben ab, als ich sie frage, wofür die Plattform da sei. »Du Glückspilz! Leute aus aller Welt reisen im Frühjahr an diesen See, um den Tanz zu sehen. Und du weißt von nichts? Komm, komm mit!« Und mit den beiden betrete ich die Aussichtsplattform, die vor Ferngläsern nur so wimmelt. Kurz ist mir der Trubel zu viel. Aber als würden wir uns schon ewig kennen, stellen mir Björn und Ingrid einen Klappstuhl zu ihren, gießen mir heiße Brühe in einen Thermosbecher und deuten auf das weite Feld, das den See flankiert. Zum Glück sitze ich bereits. Tausende von Kranichen haben sich hier versammelt. Ein Schwarm, nein, viele Schwärme der grauen Könige bevölkern den Rand des Sees. Ich bin sprachlos, wohin mich meine morgendliche Intuition gebracht hat. Eine reine Bauchentscheidung nach links zu steuern. Und jetzt bietet sich mir dieses atemberaubende Spektakel, von dem ich nichts geahnt habe. Vermutlich wäre es ein beeindruckender Anblick, egal welcher Vogel hier rasten würde. Der Kranich aber, Vogel des Glücks, Symbol der Wachsamkeit, der Klugheit, der Klugheit, Sinnbild für das Erhabene in der Natur. Das hat er verdient. Das tiefgraue Federkleid lässt den Vogel weise wirken. Die langen Beine bewegt er grazil. Der geschwungene Hals ist elegant. Und die feine, weißrote Maserung des Kopfes ist auf eine simple Art wunderschön. Schon ein einzelner dieser Vögel reicht, um mir das Gefühl zu geben, vor einem Museumsmeisterwerk der Natur zu stehen. Und hier tausende, aber tausende Kraniche, die sich von ihrer langen Reise erholen, die endlich in Schweden angekommen sind und Familien gründen wollen. Das Gemeinschaftsgefühl, das diese Vögel ausstrahlen, berührt mich. Und es berührt auch die anderen. Den Lärm machen die Kraniche, die Menschen sind ruhig, respektvoll, gemeinschaftlich. Einvernehmlich schauen wir durch unsere Ferngläser. Ich komme vollkommen im Hier und Jetzt an. Genieße die magische Polyphonie der Rufe des Schwarms. Genieße den Geschmack der starken Brühe, die Gedanken, die kommen und gehen. Genieße es, das Fernglas über den Schwarm streifen zu lassen und immer wieder bei einzelnen Kranichen zu verweilen. Erst die warmen Nachmittagsstrahlen bringen mir den pragmatischen Gedanken, wie weit der Weg zurück ist. Als ich aufbrechen will, protestieren Björn und Ingrid. Ich könne unmöglich gehen, bevor ich nicht den Balztanz gesehen hätte. Und sowieso sei auch ohne Tanz der Anblick der Kraniche im Sonnenuntergang unvergesslich. Mein Gegenargument lassen Sie nicht gelten. Das sei doch kein Problem. Sie würden mein Kajak und mich später gern zur Unterkunft fahren. Ich solle mich jetzt setzen und genießen. Dankend nehme ich an. Wir teilen unseren Proviant wie alte Freunde, während die Sonne immer tiefer wandert. Der Sonnenuntergang ist spektakulär, taucht den Himmel in Pastell, macht den See zur Aquarellpalette, lässt die Menschen von ihrer besten Seite strahlen. Die Sonne verschwindet als glutroter Ball am Horizont, als hätten die am weitesten gereisten Kraniche sie aus Nordafrika mitgebracht. Und in diesem letzten Licht beginnen zwei Kraniche unweit der Plattform ihren Liebestanz. Ich kann meinen Augen kaum trauen. Die beiden Verliebten verstärken ihre Rufe, die jetzt fast wie Trompeten klingen. Sie springen mit ausgebreiteten Flügeln umher. So sehen sie noch größer aus, fast einschüchternd. Die Tanzsprünge sind so abgestimmt, als hätten sie heimlich eine Choreografie geprobt, nur um sie jetzt zu präsentieren. Ein Kranich schleudert Pflanzenteile in die Luft, als würde er den kommenden Überfluss des Sommers ankündigen wollen. Die Kraniche knicken ihre Beine ein, springen und laufen in Geraden und Kurven, winkeln ihre Flügel ab, nur um sie wieder zu öffnen, tanzen Ballett, tanzen Tango, tanzen Kranich Schritte. Am meisten berühren mich die Momente, in denen beide Kraniche simultan ihrer wunderschön gewundenen Hälse biegen und die Köpfe nach hinten fallen lassen, als würden sie dem Himmels Schauspiel ihre Dankbarkeit ausdrücken wollen. Niemand kann sich abwenden, das ganze Podest schaut vor Rührung stumm auf den Tanz der Kraniche. Den letzten Akt verbirgt die Dunkelheit vor unseren Augen. Es sei dem frisch gefundenen Paar gegönnt. Wie ein eingespieltes Team packen Björn, Ingrid und ich unsere sieben Sachen zusammen, verstauen die Kajaks auf dem Dachträger des sympathisch verdreckten Geländewagens. Ingrid fährt angenehm vorsichtig. Sie braucht keinen Sticker, damit ich weiß, dass sie auch für Wildtiere bremst. An meiner Unterkunft angekommen, laden wir mein Kajak vom Dachträger. Dann umarmen wir uns so herzlich, als würden wir uns schon Jahre kennen. Ich winke den beiden, bis ihr matsch bespritztes Auto um die Ecke verschwunden ist. Dann betrete ich mein rotes Holzhaus. Ich lasse mir ein heißes Schaumbad ein, während ich meine Zähne putze. Als ich meine klammen Klamotten ablege und in das duftend warme Nass steige, atme ich laut aus. Meine angespannten Muskeln genießen die Umarmung des heißen Wassers. Ich schließe die Augen und konzentriere mich vollkommen auf meinen Körper. Meine Oberarme fühlen sich an, als würden sie dankbar seufzen. Ich spüre, wie sich mein Nacken entspannt. Ich tauche unter. Fühle, wie auch meine Gesichtsmuskeln sich lockern. Und als ich wieder auftauche, rieche ich den Duft des Badeschaums noch intensiver. Ich denke an Tannennadeln. Als meine Haut im Begriff ist, sich zu falten, steige ich aus der Wanne. Ich genieße die Müdigkeit, die sich gleichmäßig in meinem ganzen Körper ausgebreitet hat. Ich schlüpfe in den kuscheligen weißen Bademantel, den die Heizung angenehm aufgewärmt hat, schlüpfe in die gefilzten Hausschuhe und schlendere die Wendeltreppe hinauf ins Schlafzimmer. Das große Bett ist mit dicken Daunendecken bestückt. Ich lasse mich in das kuschelige Weiß fallen, lasse meinen Kopf tiefer ins Kissen sinken. Ohne dass ich mich darauf konzentrieren muss, atme ich tief bis in den Bauch. Vor meinem inneren Auge tanzen die Kraniche, tanzen die Kraniche ihre Vorfreude auf das Jahr, tanzen die Kraniche ihre Lust am Leben. Ich sehe den Nebel vor mir, der über dem See schweben wird. wenn ich morgen auf die Terrasse treten werde. Dumpf höre ich draußen vor dem Fenster das nächtliche Konzert der Natur. Irgendwo ruft ein Uhu. Irgendwo tanzen Kraniche. Ich liege hier, hier, liege weich, ich liege zufrieden, und langsam, ganz langsam schreite ich mit Kranichbeinen hinüber in den Tanz meiner Träume. Kranichbeinen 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 Kranichbeinen